व्यूवर्स मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और अगर आप चाहते हैं किसी भी लेवल की जर्मन सीखना तो मुझसे कमेंट्स में फ़ौरन रब्ता करें। Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 1. Entschuldigung, wie viel kostet diese Jacke? Moment, die Jacken sind heute alle 20% günstiger. 24 Euro. Oh, das ist ja super. Dann nehme ich die. Wo ist denn die Kasse? Gleich hier links. Danke. Entschuldigung, wie viel kostet diese Jacke? Moment, die Jacken sind heute alle 20% günstiger. 24 Euro. Oh, das ist ja super. Dann nehme ich die. Wo ist denn die Kasse? Gleich hier links. Danke. Nummer 2. Kann ich Ihnen helfen? Ja, ich suche das Hotel Rose. Ah, das ist ganz einfach. Gehen Sie hier geradeaus zum Bahnhof und dann ist links die Post und hinter der Post ist das Hotel Rose. Vielen Dank. Kann ich Ihnen helfen? Ja, ich suche das Hotel Rose. Ah, das ist ganz einfach. Gehen Sie hier geradeaus zum Bahnhof und dann ist links die Post und hinter der Post ist das Hotel Rose. Vielen Dank. Nummer 3. Guten Tag. Guten Tag. Ich möchte bitte 1 Kilo Bananen. Gerne. Noch etwas? Die Äpfel und Birnen sind heute besonders gut. Nein, danke. Vielleicht beim nächsten Mal. Gut. Das macht dann 2,10 Euro bitte. Guten Tag. Guten Tag. Ich möchte bitte 1 Kilo Bananen. Gerne. Noch etwas? Die Äpfel und Birnen sind heute besonders gut. Nein, danke. Vielleicht beim nächsten Mal. Gut. Das macht dann 2,10 Euro bitte. Nummer 4. Guten Abend. Ich komme zum Sprachkurs, aber ich weiß nicht, in welchen Raum ich muss. Der Sprachkurs ist in Raum 304 im 3. Stock. Hier vorne ist der Aufzug. Dankeschön. Bitte, gerne. Guten Abend. Ich komme zum Sprachkurs, aber ich weiß nicht, in welchen Raum ich muss. Der Sprachkurs ist in Raum 304 im 3. Stock. Hier vorne ist der Aufzug. Dankeschön. Bitte, gerne.
Nummer 5. Das Schwimmbad ist ja geschlossen. Das verstehe ich nicht. Das öffnet doch normalerweise um 8 Uhr. Wie spät ist es denn jetzt? Kurz nach 9. Warte mal, hier ist ein Schild. Ah, heute öffnet es erst um 10, steht hier. Das Schwimmbad ist ja geschlossen. Das verstehe ich nicht. Das öffnet doch normalerweise um 8 Uhr. Wie spät ist es denn jetzt? Kurz nach 9. Warte mal, hier ist ein Schild. Ah, heute öffnet es erst um 10, steht hier. Nummer 6. Entschuldigung, wie fahre ich am besten zum Bahnhof? Mit der Straßenbahn? Nein, mit der Straßenbahn können Sie nur bis zum Marktplatz fahren. Und dann geht es nur mit dem Bus weiter. Nehmen Sie die U-Bahn, Linie U3 oder U6. Da kommen Sie direkt zum Bahnhof. Okay, vielen Dank. Entschuldigung, wie fahre ich am besten zum Bahnhof? Mit der Straßenbahn? Nein, mit der Straßenbahn können Sie nur bis zum Marktplatz fahren. Und dann geht es nur mit dem Bus weiter. Nehmen Sie die U-Bahn, Linie U3 oder U6. Da kommen Sie direkt zum Bahnhof. Okay, vielen Dank. Teil 2. Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Nummer 7. Dies ist eine Kundendurchsage für Frau Meier. Bitte kommen Sie zur Kasse im 1. Stock. Kundin Frau Meier, bitte kommen Sie zur Kasse im 1. Stock. Nummer 8. Verehrte Kunden, unser Restaurant im 6. Stock schließt heute bereits um 17 Uhr. Wir bitten dies zu entschuldigen und freuen uns, Sie morgen begrüßen zu dürfen. Nummer 9. Achtung auf Gleis 4. Es fährt ein der Intercity 6152 nach Stuttgart. Planmäßige Weiterfahrt um 13:44 Uhr. Bitte Vorsicht bei der Einfahrt. Nummer 10. Heute ist es richtig billig. 50% auf alle Sporthosen, Sport-T-Shirts und Sportschuhe. Im 3. Stock in unserer Sportabteilung. Liebe Kunden, nutzen Sie unser Angebot. Teil 3.
Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Hi Florian, Klaas hier. Ich kann dich leider morgen nicht vom Bahnhof abholen. Nimm doch einfach den Bus, ja? Die Linie 15 braucht nur 10 Minuten bis zum Marktplatz und von dort musst du noch 5 Minuten laufen. Okay? Bis morgen. Hi Florian, Klaas hier. Ich kann dich leider morgen nicht vom Bahnhof abholen. Nimm doch einfach den Bus, ja? Die Linie 15 braucht nur 10 Minuten bis zum Marktplatz und von dort musst du noch 5 Minuten laufen. Okay? Bis morgen. Nummer 12. Guten Tag, hier ist Marie Bauer. Ich habe am Montag um 15 Uhr einen Termin bei Ihnen. Da kann ich leider nicht kommen. Geht es vielleicht am Dienstag um die gleiche Uhrzeit? Rufen Sie mich doch zurück, bitte. Auf Wiederhören. Guten Tag, hier ist Marie Bauer. Ich habe am Montag um 15 Uhr einen Termin bei Ihnen. Da kann ich leider nicht kommen. Geht es vielleicht am Dienstag um die gleiche Uhrzeit? Rufen Sie mich doch zurück, bitte. Auf Wiederhören. Nummer 13. Hallo Lena, hier ist Pia. Du, ruf mich doch mal hier im Büro an. Die Nummer ist 3894075. Also, bis später dann. Tschüss. Hallo Lena, hier ist Pia. Du, ruf mich doch mal hier im Büro an. Die Nummer ist 3894075. Also, bis später dann. Tschüss. Nummer 14. Hi, hier ist Moritz. Ich habe am Samstag leider keine Zeit. Ich fahre mit meiner Freundin zu meinen Eltern. Meine Oma kommt auch. Tut mir leid, aber ich muss dahin. Ich melde mich, ja? Bis bald. Hi, hier ist Moritz. Ich habe am Samstag leider keine Zeit. Ich fahre mit meiner Freundin zu meinen Eltern. Meine Oma kommt auch. Tut mir leid, aber ich muss dahin. Ich melde mich, ja? Bis bald. Nummer 15. Guten Tag. Sie haben die Praxis von Dr. Dietl erreicht. Wir machen vom 10.07. bis 6.08. Sommerurlaub. Ab dem 7.08. sind wir wieder für Sie da.
Guten Tag. Sie haben die Praxis von Dr. Dietl erreicht. Wir machen vom 10.07. bis 6.08. Sommerurlaub. Ab dem 7.08. sind wir wieder für Sie da. Ende des Tests hören. Schreiben Sie jetzt Ihre Lösungen 1 bis 15 auf den Antwortbogen.